Ein Mann stellt sich vor den Grabstein. Er hält einen Blumenstrauß in der Hand. Einen hässlichen, wahllos zusammengestellt. Er legt ihn auf den Boden, richtet sich wieder auf, vergräbt die Hände in den Taschen. Nüchterner Blick. Sein Mund zuckt. Er weiß, dass er etwas sagen muss. Aber die Worte beißen sich in seiner Zunge fest, wollen alles. Nur nicht ausgesprochen werden. Bis er tief einatmet und es über sich bringt. Keine Ahnung, warum ich doch noch hergekommen bin. Fuck. War schon immer schlecht in sowas, weißt du ja. Also, Robert. Tut mir wirklich leid. Tut mir leid, dass ich erst so spät komme. Ich könnte jetzt irgendeine Ausrede erfinden, hatte keine Zeit oder sowas. Aber das wäre gelogen. Nachdem du gestorben bist, habe ich erstmal nicht mehr gearbeitet und war nur zu Hause. Nein. Heute sage ich dir mal die Wahrheit. Wenigstens jetzt einmal. Ich wollte nicht. Robert, es tut mir leid. Ich wollte nicht herkommen. Du warst tot, aber ich wollte nicht herkommen. Aber jetzt bin ich da. Und du weißt, was das bedeutet. Wenn ich mich einmal dazu entschieden habe, etwas nicht zu tun, dann tue ich es normalerweise auch nicht. Ich hatte mich dazu entschieden, nicht zu kommen. Aber jetzt habe ich es doch getan. Es ist mir wichtig, heute hier zu sein und mit dir zu sprechen. Verdammt. Was soll das? Ich rede mit einer Leiche. Aber das tun viele nicht. Wozu gibt's sonst sowas hier? Keine Ahnung. Robert, auch wenn ich nicht direkt gekommen bin, sollst du wissen, dass es nicht einfach war, als die Polizei zu mir kam und sagte, dass mein Bruder tot ist. Es war ganz und gar nicht leicht. Für die ganze Familie und... Fuck. Der Mann spuckte auf das Grab. Ich war einfach nur froh, dass die nicht herausgefunden haben, dass ich dich getötet habe. Sagten irgendwas von Schüsse in den Kopf, Drogen im Blut und vermutlich eine Gang. Mehr wussten die nicht. Mann, du glaubst mir nicht, wie erleichtert ich war. Der Mann kniet sich hin. Sie wissen's immer noch nicht und werden es auch nie erfahren. Ich bin gut in sowas. Das weißt du. Ich war immer besser als du. Ich würde hier gerne irgendwelche fröhlichen Erinnerungen mit dir teilen. Irgendwas Gutes. Aber... Fuck. Du sollst wissen, wie sehr ich dich gehasst habe. Du elender Bastard. Ich danke Gott dafür, jetzt in diesem Moment vor deinem Grabstein knien zu können. Ihn zu sehen, die Inschrift, deinen Namen, ihn anfassen zu können. Zu wissen, dass du tot bist. Fuck, ich kann's kaum glauben. Dich gibt es nicht mehr. Ich hoffe, dich macht das genauso glücklich wie mich. Du hattest es verdient. Und das wusstest du. Du weißt ganz genau, dass es meine Pflicht war, es zu tun. Ich hatte dir immer wieder gesagt, dass es zu viel wird, dass du mit den Drogen aufhören sollst. Aber ich hatte keine Ahnung, wie schlimm es noch werden könnte. Weißt du noch, als du vor meinem Haus auftauchtest? Ich saß gerade drin, mit Miriam und Daniel und Greta. Alles war gut. Vater, Mutter, Kinder beim Abendessen. Und du hast Sturm geklingelt und wolltest unbedingt mit mir sprechen. Hast mir an dem Abend alles Mögliche erzählt. Wolltest mich davon überzeugen, dass du überall Dinge siehst. Lichter, Farben. Hattest Angst davor, wolltest Hilfe. Wolltest, dass ich dich beschütze. Die Welt ist böse, hast du mir gesagt. Da hatte ich tatsächlich noch Mitleid, ich naiver Bastard. Weißt du... Das war okay. Es war nicht gut, aber okay.
Mehr braucht es auch gar nicht. Okay hat mir völlig gereicht. Ein Okay war schon mehr, als man von dir erwarten konnte. Aber du hast es natürlich nicht bei Okay bleiben lassen. Du weißt, wie ich zu Drogen stehe. Das geht klar. Wenn man erzogen wird, wie wir es wurden, dann ist es manchmal nötig. Immer auf der Hut, immer bereit, das Gegenüber zu töten, falls man angegriffen wird. Immer in Angst. Und manches hilft einem einfach dabei, alles zu vergessen. Vor ein paar Minuten weit weg von all der Scheiße zu sein und sich nicht wünschen zu müssen, sich die Pulsadern aufschneiden zu dürfen. Aber Robert, es hätte nie so sein sollen, dass Nüchternheit der Ausnahmezustand ist. Dass das deine neue Welt wird. Papa hat uns doch immer gesagt, dass wir vor sowas aufpassen sollen. Wenn wir schon einen Weg suchen, nicht unter all der Scheiße zu zerbrechen, aus dieser Welt zu fliehen, dann nur kurzzeitig. Denn im echten Leben muss man auf der Hut sein. Aufpassen. Überleben. Besonders für das, womit du und ich unser Geld verdienen. Du hast nicht aufgepasst, du elender Bastard. Nein, es wurde schlimmer und schlimmer. All die Male, als du vor der Tür standest und mir Dinge erzählt hast. Dinge über unseren Job. Dinge über all die Lichter und Farben, die du siehst. Über die Welt, die dir schaden wollte. Einmal hast du gesagt, dass unser Onkel böse ist. Keine Ahnung, was an ihm böse sein sollte. Aber er war einfach böse. Das hast du gesagt. Dann hast du geschrien, um dich geschlagen, hast alles Mögliche getan. Erinnerst du dich, wie du Daniel angespuckt hast? Direkt ins Gesicht. Wie du meinen Kindern gedroht hast, weil du gehört haben willst, dass sie über dich reden. Erinnerst du dich? Erinnerst du dich, wie du den Fußgänger im Park abgeknallt hast? Fuck! Das war nicht mal ein Job oder sowas. Du hast es einfach getan! Es tut mir nicht leid, dass ich dich getötet habe. Ich musste es tun. Du weißt, was ein Vater für seine Kinder tun würde. Du weißt es ganz genau. Von Papa. Er hätte alles getan, um uns zu beschützen. Er hat alles getan, um uns zu beschützen. Und das habe ich auch getan. Als du bei uns eingebrochen bist und uns alle abknallen wolltest, weil du dachtest, das wäre besser, als in dieser Welt zu leben. Da wusste ich es. Ich muss dich töten. Und das habe ich getan. Raus zum Hafen. Eine Kugel verpassen. Tot. Mehr nicht. Du hast wirklich alles zerstört. Du elender Bastard! Wegen dir hat Miriam es gemerkt! Wir sind geschieden, verdammt! Sie hat herausgefunden, was ich bin! Was du warst! Sie hat gesehen, wie wir zum Hafen gefahren sind! Und am nächsten Tag warst du tot! Sie wusste, dass ich dich getötet habe! Ich darf meine Kinder nicht sehen! Und Miriam wird auch nicht zurückkommen! Nur wegen dir! Ich würde dir immer wieder eine Kugel in die Fresse jagen, wenn ich könnte. Einfach zurückspulen und abdrücken. Zurückspulen, abdrücken. Zurückspulen, abdrücken. Immer wieder. Aber... Nemann seufzt, packt den Spaten, der hinter ihm liegt, und beginnt zu graben. Aber das ist nicht, was ich vorhabe. Nein, das war nicht, weswegen ich mich dazu entschieden habe, herzukommen. Er gräbt ein Loch. Tiefer, immer tiefer. Ich hatte gar keine Wahl. Ich musste herkommen. Habe es nur hinausgezögert. Du weißt ganz genau, wofür ich hier bin. Nicht um dir zu sagen, wie sehr ich dich hasse. Das hast du ja zu Genüge zu spüren bekommen. Du hattest es verdient zu sterben. Und dabei bleibe ich. Wir waren Brüder. Es gab eine Zeit, da habe ich in dein Gesicht geblickt und meines gesehen. Ein Team. Der eine rettet den anderen vor der Dunkelheit. Immer. Aber du hast trotzdem alles zerstört. Trotzdem, was Papa uns immer wieder gesagt hat. Bleibt zusammen, Jungs. Ihr seid alles, was ihr habt. Die Jacks bleiben zusammen. Immer. Seit Generationen. Auch ihr. Die Zwillinge bleiben zusammen.
Du hattest das so einfach vergessen, als wäre es nichts. Einfach so vergessen. Bist weggerannt und ich konnte nicht hinterher. Er grub und grub, bis er auf Holz traf. Da bist du, Wichser, ja. Hab ich dich. Er befreit den Sarg vom letzten Rest Erde und stemmt ihn auf. Der Deckel öffnet sich nur schwer und mit einem lauten Knarzen. Eine verwesende, graue Leiche kommt zum Vorschein. Der Mann spuckt sie an. Du weißt, was jetzt passiert. Papa hat es uns immer wieder gesagt. Bleib zusammen, hat er gesagt. Und das ist das Wichtigste. Das Einzige, was zählt, was beständig bleibt. Die Familie. Eine Generation lebt und stirbt zusammen. Die Zwillinge bleiben zusammen. Die Zwillinge sterben zusammen. Einer alleine kann nicht leben. Tradition. Unser Blut fordert es. Ich hasse dich. Ich hasse dich, Bastard, über alles. Aber die Familie ist mehr als alles. Die Zwillinge sterben zusammen. Der Mann zieht eine Pistole hervor. Ich tue es nicht für dich. Ich tue es für mich. Für Papa. Für meine Kinder. Für alle. Du bist mein Bruder. Und ich bin deiner. Auch nur der Gedanke daran, dass irgendetwas von dir in mir stecken könnte. Ekelhaft. Du hast alles zerstört. Wir werden uns wiedersehen. In der Hölle werde ich immer wieder zurückspulen und abdrücken. Zurückspulen und abdrücken. Zurückspulen und abdrücken. Freu dich drauf. Er drückt sich die Waffe an den Kopf. So viel zerstört, so viel kaputt. Alles wegen dieser Leiche dort im Sarg. Er betätigt den Abzug. Seine Leiche legt sich neben die seines Bruders schlafen. Ein Mann rennt auf das offene Grab zu, sieht in den Sarg. Scheiße! Schreit er. Gott, nein! Er ist zu spät. Fuck, er ist zu spät. So eine Scheiße. So eine unfassbare Scheiße. Er hat seinen Bruder nicht mehr davon abhalten können, es zu tun. Er hätte es wissen müssen. Er hätte es einfach wissen müssen. Sein Bruder hat ihm auf den AB gesprochen, irgendetwas von Grab und Friedhof geredet, von ihrem Vater, Brüder sterben zusammen. Er ist voll drauf gewesen, hat wieder gedacht, er wäre jemand anderes. Der Mann hat ihm so oft gesagt, dass es zu viel wurde, dass er aufhören musste. Dass es schlimmer und schlimmer wurde, dass er alles zerstörte. Aber er hat weitergemacht. Der Mann liebt seinen Bruder. Sie gehören zusammen, kämpfen gegen den Rest der Welt. Früher. Aber sein Bruder hat alles zerstört. Und liegt nun tot im Sarg irgendeiner Person. Es tut weh zu wissen, dass er diesen Fremden für seinen Bruder gehalten hat. Es tut einfach nur weh. Eine Träne läuft ihm das Gesicht hinunter. Er wischt sie weg. Nein. Es ist gut, dass sein Bruder tot ist. Es ist besser. Er ist keine Gefahr mehr. Für niemanden. Es ist gut. Doch die Tränen kommen. Der Mann holt den Spaten aus der Grube und beginnt das Grab zuzuschaufeln.